Georg Kreisler, der Zyniker Ein wohniger, inniger Zyniker wandelte Wermutbeweg durch Verona. Die Linien der Pidien züngelten zynisch den Zyniker an in Persona. Durch seine Cenzano-zerstaubten Arterien zuckte das dortige Klima. Es zitterte Romeo, sagte der Zyniker, ziemlich in Julias Zimmer. Es zitterte zusätzlich Julia, sagte der Zyniker, das ist ganz sicher. Und bei dem Gedanken an Julias Zittern erblicher. Der Zyniker setzte sich zögernd auf einen vom Zollamt beschlagnahmten Schlitten. Verona ist zünftig, zitierte er züchtig, doch hat es durch Shakespeare gelitten. Denn wenn ich zerlege, was Shakespeare zerstört mit den ewigen faden Duellen, mit zottigen Zoten und scheintoten Toten und modrigen alten Kapellen und wenn ich ferner zerlege das hiesige Klima, die hiesigen Preise und mein eigenes Zimmer in meinem Hotel, dann ist es mir leid um die Reise. Ich fahre nach Felden, denn über Felden gibt's weder von Goethe noch Schiller noch Shakespeare noch sonst einem zornigen Engländer einen veralteten Thriller. Auch ewige Liebe ist selten in Felden und wenn, gibt es keine Belege. Und er zerhob sich zermürbt und zerging seiner Wege. Also, mit состав der Veranstaltung einer Wege.